Am 18. Mai 2023 machte ich mich auf die Reise zum Trail Alsace Grand Est, ein Event der Ultra Trail Mont Blanc Laufserie. Wir hatten uns für das 100K-Rennen eingeschrieben, den Ultra Trail de Payens. Über 109 Kilometer und etwas mehr als 3800 positive Höhenmeter. Bei diesem Rennen konnte man sich auch wieder 3 Running Stones erlaufen. Das sind wichtige Punkte, um sich ein Ticket für eines der Rennen zum großen UTMB Showdown in Chamonix zu ergattern. Mit dem Zug fuhr ich von Amsterdam über Köln nach Mannheim. An diesem Tag war ein gesetzlicher Feiertag. Wir hatten ein Auto gemietet, aber nicht viele Mietwagenstationen haben geöffnet. Somit musste ich schon in Mannheim das Auto abholen und danach begab ich mich weiter Richtung Süden. Einige Stunden nach mir setzte sich dann auch Matthias in den Zug, der ihn dann direkt nach Offenburg brachte, unserem abgesprochenen Treffpunkt. Von dort aus fuhren wir dann über die Grenze nach Frankreich nach Obernai, wo wir eine Unterkunft für die Dauer unseres Aufenthalts gemietet hatten. Ah, da ist er! Auf eine Obernai, falls das Navi irgendwann mal anfängt. In Obernai war auch die Zielankunft unseres Rennens. Den Freitag verbrachten wir damit, dieses charmante Städtchen im Elsass etwas zu erkunden, die Ausrüstung vorzubereiten und am Nachmittag die Startnummern abzuholen. Wie wir das Rennen erlebt haben, erfahrt ihr jetzt. Wir haben unsere Unterkunft jetzt verlassen. Wie spät ist es, Matthias? 4:40. 4:40, weil um 5 fährt der Bus von Obernai nach Orschwiller, der Startplatz des UTMB Alsace, 109 Kilometer. So steht es geschrieben. Genau, zurück wird gelaufen. Auf jeden Fall. Es ist still im Örtchen und wir haben unsere Sachen gepackt. Wie ihr seht, Rucksäcke auf dem Rücken und ja, kann nur noch gut gehen. Ja, es wird gut gehen. Da sind sie wieder, die Fähnchen vom UTMB. So, wir haben uns da irgendwie mit Matthias verloren, aber wir treffen uns schon irgendwo wieder. Jetzt geht es durch den Wald und hoffentlich geht es dann so weiter. Schönes Wetter, bisschen bewölkt, nicht zu warm und es geht runter. Das ist die Karawane, die da oben kommt und da unten. Gucken wir mal, Matthias den hier irgendwo. Ja, das ist ein Ultra Trail. Noch nicht Ultra, aber Trail. Die erste Versorgungsstation naht. Guck mal hier oben, das erste Schloss sozusagen. Oder die erste Burg. Da sind wir gekommen. Da geht's hoch und dann irgendwo da hinten rum. Was natürlich schlecht ist, wenn was versprochen wird, dass wir was im Angebot haben und ist nicht da. Also Snack Energy war jetzt schon alle. Ich bin gespannt, was passiert bei den nächsten. Aber trotzdem schön. Wir haben mir 2 Nacktproteinriegel gepackt, weil die waren auch noch wenige. Jetzt geht es erstmal runter hier. Meine Sandalen wahrscheinlich noch schnüren, wenn wir auf Toilette gehen. Der Anfang war also gemacht. Um 7 Uhr war der Startschuss gefallen und wir hatten alle beide einen guten Rhythmus für diese erste Phase des Rennens gefunden. Wir haben jetzt 16 Kilometer weg. Es geht immer noch bergunter natürlich, nach der Verpflegungsstation bei 12 Kilometern. Und ich habe so eine Gruppe gefunden, die hoffentlich, für mich, weiß ich noch nicht, wie das dann am Ende funktioniert, gutes Tempo für mich läuft. Aber was mit Stöcken auffällt, Herzschlagmessung am Handgelenk, der Sunto, funktioniert nicht, wenn man die Stöcke benutzt. Das heißt, ich verlasse mich dann mehr auf die Wattmessung und die gibt ungefähr die gleiche Information, weil ich ungefähr weiß, wie viel Watt bestimmte Herzschlagzyklen
Zonen für mich sind halt. Ne? Ja, ich habe entschieden, es nicht mitzugehen. Mein Puls schon wegen der Aufregung vielleicht ein bisschen höher als sonst. Also ich achte auf mein Gefühl und jetzt haben wir 17 Kilometer weg. Es geht gut. Das ist eine Wiederholung der Aufnahme von gerade eben. Weil die Sicht ist doch viel schöner. Auf jeden Fall würde ich sagen, Sonnenbrillenwetter. Irgendwo da hinten müssen wir hin. Jetzt geht's runter. Der Wind weht aus dem Norden. Das heißt uns entgegen, frischt uns ein bisschen. Jetzt super schön. Hähnchen. So, jetzt geht's wieder hoch. Jetzt geht's wieder hoch. Und Zeit, meine Uhr hat gerade gepiept. Hier 20 Minuten piept die. Ein kleiner Reminder, dass ich zu mir nehmen muss. Also was mal machen. Was habe ich denn mit heute? Ich habe Nack-Waffeln, Nack-Flüssignahrung und die Proteinriegel mit. Und der Vorteil ist, wenn es an den Verpflegungsstationen das Essen gibt oder die Verpflegung, ja, dann braucht man nicht so viel mitnehmen. Bei der letzten gab es das. Somit habe ich das Matthias Flasche, die er mir gnädigerweise gegeben hat, gefüllt. Wir laufen heute mit 3 Flaschen. Dann kann es weitergehen. Da hinten irgendwo, glaube ich, wo der Kirchturm zu sehen ist, da ist die nächste Verpflegungsstation. Das ist dann Nummer 3, glaube ich, Dambach, oder wie das ausgesprochen wird. Das sind die Weinberge, Weinanbaugebiete. Sehr schön, aber ich muss sagen, nicht unbedingt der Landschaftslauf, den man sich erwartet hat. Viel Asphalt, natürlich ein bisschen durch den Wald, aber auch, wie gesagt, solche Wege. Gibt Schöneres. Da sind wir wieder zusammen in Dambach-la-Ville nach der Verpflegungsstation. Bei der Verpflegungsstation hat Sahne mich dann eingeholt und jetzt sind wir wieder zusammen unterwegs. Und was sagst du bis jetzt? Ja, Ja? also mir gefällt es landschaftlich sehr gut. Okay. Ja. Ja. Guck mal, wie es weitergeht mit uns, ne? Die Geschichte ist noch nicht zu Ende. Wir haben den Anstieg hinter uns und jetzt geht's, wie man sieht, runter. Das sind die ersten Treppen, die es hochgeht. Schön steil. Und da oben die europäische Flagge zum Gruß. Und da ist Sahne. Da läuft der Beste aller Besten mit der Startnummer 1975. Das ist er. Ich sage euch den Namen. Matthias Dani, merkt ihn euch. Heute Abend wird es dunkel, dann seht ihr ihn vielleicht nicht mehr, aber der Name ist wichtig. Genau. Und zu seiner Linken immer dabei André Schäfer. Nummer am Arsch. Bei 45 Kilometern. Wir hätten eigentlich schon lange die Verpflegungsstelle haben müssen, aber die haben die Strecke irgendwie verlegt. Und jetzt müssen wir Wasser warten. alle. Schönes altes Andlau. Ja, das erste Mal, dass wir hier sind, aber wir haben uns ein bisschen länger aufgehalten bei der Verpflegungsstation. Ja. Haben uns gewaschen, nicht die Füße natürlich, ne? Die Füße nicht. Aber wir haben alles aufgefüllt, Wasser und so weiter. Und weil das letzte Stück war schon ziemlich lang, unsere Flaschen waren alle. Ja, und jetzt geht's noch einen Berg hoch. Meine Flasche leer. Und noch 1 Kilometer oder so, dann haben wir dann haben wir 50 erst weg. Dann haben wir noch nicht mal die Hälfte weg, genau. Aber bald. Aber nächste Verpflegung ist dann 60. Die nächste Verpflegung ist in 12 Kilometern, also bei 60, genau. Und dann haben wir sozusagen die Hälfte der Höhenmeter wahrscheinlich weg, so ungefähr.
weil das Spannende kommt danach noch. Einige Zeit vorher hatte Matthias leider ein kleines technisches Problem. Die Batterie seiner Kamera war leer. Deshalb mussten wir uns von nun an mit Aufnahmen aus nur einer Kamera begnügen. Diesmal kommen wir bei 60 Kilometern nicht im Dunkeln an. Das ist Bar, die große Verpflegungsstation. Hier werden wir wahrscheinlich unsere Drop-in-Bags packen, ein paar Sachen machen, aber probieren nicht zu lange aufzuhalten. 60 Kilometer, nächste, müssen wir da ein. 8,2. Merci beaucoup. Ja, and you get it back afterwards, ja? Alright, thanks. Und dann die Sachen, die wir reingetan haben, können wir dann wechseln. Gucken wir mal, wo wir sind. Ich weiß gar nicht, wo Matthias ist. So, wir haben ungefähr 20 Minuten in Bar, in der Wechselstation verbracht. Und jetzt können wir die schöne Innenstadt von Bar genießen. Und jetzt geht's gleich erstmal schön hoch, haben wir gesehen, ne? Der längste Anstieg. Jetzt kommt jetzt der längste Anstieg, ne? Ja. Und die zweite Hälfte sind die gleichen Höhenmeter mit weniger Kilometern. Also es wird eine interessante Sache. Auf jeden Fall. Ich werde meinen eigenen Rhythmus jetzt gehen. Ich mache das sowieso die ganze Zeit. Er lässt mich gehen und dann holt er mich wieder ein. Das meint er mit eigenem Rhythmus. Wir sind jetzt ungefähr auf der Hälfte des längsten Anstiegs des Tages. Und da geht es dann hoch. Von da unten ist nur gekommen. Ich habe übrigens entschieden, die Sandalen anzulassen. Die zweite Hälfte muss funktionieren. Wow, Füße werden immer dreckiger. Mein Magen rumort ein bisschen in diesem Augenblick. Hoffentlich wird das nicht schlimmer. Gucken wir mal, müssen wir mal wieder Common Sense benutzen. Also auf jeden Fall keine Salztabletten vorläufig. Ist auch nicht nötig, glaube ich, weil es ist windig, ist frisch. Ich meine nicht frisch, aber angenehm, sagen wir mal so. Schön das hier. Ich habe bei der Verpflegungsstation jetzt ein Gläschen Cola getrunken oder ein Becherchen Cola. Und dann hoffe ich mal, dass das Magenproblemchen vorbeigeht wieder. Ich nehme alles zurück über eine Aussage des Nicht-Naturlaufs. Das ist echt toll. In dieser Phase des Rennens ist man sehr oft alleine unterwegs. Muss die Fähnchen nicht verpassen, wenn man auf den Fußboden guckt. Aber ich möchte die Gelegenheit nutzen und mich ganz herzlich bei meiner Familie bedanken für die Unterstützung, die sie mir gegeben hat, um das möglich zu machen, hier sein zu dürfen. Muchas gracias, mi amor. Te amo mucho. Los niños, Kai y Antonia, los quiero muchísimo. Los amo. Wir haben jetzt ungefähr 79 Kilometer geschafft in 12 Stunden. Wir befinden uns am vorletzten Anstieg dieses Rennens. Von da unten kommt man und hier geht es ziemlich steil hoch. Ja, Ernährung funktioniert prima bis jetzt, außer ein paar Appetitlosigkeiten, was bestimmte Sachen betrifft. Aber das gehört wahrscheinlich dazu in dieser Phase des Rennens. Und es sind ja nur noch 30 Kilometer, also ein bisschen durchbeißen. Matthias, ja, weiß ich nicht, wo der ist, aber so weit kann er nicht sein. Ich hoffe, es geht ihm gut. Ich winke mal nach unten, vielleicht sieht er mich ja. Merci! Da ist der allerletzte Anstieg. Ja, ich glaube nicht der allerletzte, aber der letzte lange. Und dann geht es eine ganze Weile runter. Wird auch schon dunkel. Wie man sehen kann, ist die Stirnlampe auf dem Kopf. Also, wenn es zu dunkel wird, wird sie angemacht.
Dunkelheit bringt wieder neue Herausforderungen mit sich. Aber mit einer guten Stirnlampe ist das Ganze halb so wild. Und die hatten wir glücklicherweise beide. Der Zug der Stirnlampen. In diesem Moment habe ich 100 Kilometer weg. 15 Stunden, 23 Minuten. Probiere ein bisschen durchzulaufen. Das gelingt mir vielleicht noch so knapp unter 7 Minuten pro Kilometer. Gucken wir mal. Nächste Verpflegungsstation kommt bald. Gucken wir es uns an. Aber wir verbleiben nicht lange da drin, weil wir rennen gleich weiter. Ich packe nur eine Cola und dann geht's weiter. Und es ist schon Ende. Da unten ist Obernai. Und da ist das Kreuz, das oben auf dem Berg steht. Da ist die lang ersehnte Treppe. Wow, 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 wow. Und jetzt geht's hier runter. Und jetzt kommt die Zielgerade. Und da vorne ist das Ziel. Da war ich dann auf dieser langen Zielgeraden, gesäumt von Bäumen und applaudierenden Menschen. Ein gutes Gefühl, aber nicht weil es zu Ende war, sondern weil das gesamte Rennen eine wahnsinnig tolle Erfahrung geworden war. Wenn man noch die vielen unbekannten anfeuernden Menschen auf der Strecke mit einem Lächeln zurückgrüßen kann, ist man meiner Meinung nach im richtigen Rhythmus unterwegs gewesen. Und das war uns beiden diesmal echt gelungen. Nach 109,6 Kilometern mit 3860 positiven Höhenmetern erreichte ich dann in 16 Stunden 38 Minuten das Ziel. Und wenig später kam Matthias nach 17 Stunden 29 Minuten in Obernai an. Les cadeaux, c'est juste à côté. Wie ihr seht, sitzen wir jetzt im Auto. Letzte Etappe, wenn man so möchte. Letzte Etappe. Es ist Montag, früh am Morgen. Und wo geht's für dich hin, Matthias? Zurück nach Hamburg. Und für mich geht's zurück nach Amsterdam, zurück in den Alltag, zurück ins normale Leben, nach diesen wunderschönen paar Tagen. Mit einem wundervollen Erlebnis, denke ich. Zurück zu Frauen, Kindern und Job. Ja, genau. Was ist dir denn positiv aufgefallen? Was nimmst du positiv mit, Matthias, von diesem Erlebnis, das wir mitgemacht haben? Ich fand das ein super Event. Ist im Großen und Ganzen alles aufgegangen, wie ich mir das gewünscht habe und vielleicht sogar besser. Womit ich sehr zufrieden bin, ist die Anpassung der Taktik, der Rennsituation, dass man immer sein Niveau in der Lage ist anzupassen, nicht wild irgendwo hinterherrennen, wenn man merkt, das Tempo ist zu stark. Ich kann mir das nicht vorstellen, bis zum Schluss auf der Intensität durchzuführen, dann einfach wieder rückzuschrauben rechtzeitig und nicht blind Personen hinterher zu rennen, auch wenn es vielleicht für einen Berg, für eine Phase klappt, aber danach geht es ja noch weiter. Ja, das hat man auch gemerkt. Matthias hat sich dann, ja, wie gesagt, auch im Video hört man das ja, verabschiedet, in seinem eigenen Tempo weiterzulaufen. Und ich bin auch in meinem eigenen Rhythmus weitergelaufen. Was bei mir dann passiert ist, ich habe wieder ein bisschen mit dem Magen zu tun gehabt. Aber was auch aufgefallen ist, wieder mal Common Sense benutzen und die Probleme, die einem in den Weg geworfen werden, einfach zu lösen. Und das hat auch diesmal wieder geklappt. Und ja, darüber bin ich sehr, sehr froh. Und letztendlich ist alles hervorragend ausgegangen. Wenn ihr mehr über die Ausrüstung wissen wollt, die wir benutzt haben, dann schaut doch mal unten in der Beschreibung nach. Und ihr könnt ganz gerne diesen Kanal abonnieren, wenn ihr Lust auf mehr von diesen Videos habt. Die kommen regelmäßig, wenn auch etwas langsamer, aber dafür werden wir auch die Ultra Tortugas genannt. Aber sie kommen. Und auf Strava könnt ihr uns auch im Training folgen. Das ist auch angegeben unten in der Beschreibung. Und zusammengefasst,
eigentlich nach diesem Erlebnis? Man hat eigentlich nur Lust auf. Ja. Wir wünschen euch alles Gute. Ciao. Für uns war es ein Fest und wir hoffen, dass es euch auch gefallen hat. Tschüss!